Musik Sag, o du stille Zeit, wer hat dein Bild entweiht? Dass du so laut nun bist, Christ, der gekommen ist aus seiner Himmelsruhe, hält sich die Ohren zu, Hektik ist eingekehrt auf dieser Erde. Was wünscht sich heute ein Kind? Spiele, die online sind, Software für den PC, Märchen nur auf CD. Zu viel Technologie tötet die Fantasie, bleibt noch zum Staunen Raum unterm Baum? Hört nur, wie lieblich es schallt aus dem Reklame-Wald. Engel in Sachzwangnot rühmen das Angebot. Putzschau mit Weihnachtsstern kauft jeder doppelt gern. Rauschhafte Euphorie, jetzt oder nie. Rummel überall, rund um das Kind im Stall, Weil schon der Countdown läuft und sich der Zeitdruck häuft. Wie, nur vier Tage noch? Da steigt die Panik hoch. Was, wenn man es nicht mehr schafft, aus eigener Kraft? Weihnachtstag naht heran, zieht uns in seinen Bann. Alles klappt wunderbar, ganz so wie jedes Jahr. Festlich gestimmte Leut, Jubel und große Freude, Spürbar wird Gottes Macht. Heilige Nacht. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!